Das ist Geschichte, wie ein Kollege und ich die zwei einzigen Menschen von dem ganzen Planet geworden sind, die am Open Air Frauenfeld 2020 gewesen sind. Hey Adi, komm, chill mal, es ist zu heiß. Hä? Es ist zu heiß, Bro, um zu Bro, ich bin verstehen. hyped auf das Open Air, Alter. Hey, Open Air Frauenfeld 2020. Der Hype ist real. Der Hype ist real. Frei genommen vom Job. Einfach mal 3 Tage nicht an irgendetwas denken, Digga. So die alte Schullager-Vibes wieder mal Oh, yes, Mann. Catchen. Was ist? Wo ist das Festival? Siehst du? Das richtige Datum? Donnerstag, 9. Juli 2020. Adi und Can stehen ganz allein auf einer Wiese beim Open Air Frauenfeld. Ich meine, das sollte jetzt eine Party sein. Aber nein, nix. Nicht einmal das Boom, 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 was man von weitem hört bei den Festivals, oder? Nicht. Nada. Weißt du, extra einen Kameramann mitgenommen, um hier noch Vibes zu filmen. Hallo! Aber ich meine, nur weil nichts los ist, heisst ja nicht, dass die alle noch kommen können. Wie ich gesagt habe, vielleicht haben sie auch vergessen, die Bühne aufzustellen oder so. Heimgehen ist für uns auf jeden Fall die allerletzte Option gewesen. Weißt du, es ist ja gut, wenn wir ein bisschen Zeit haben zum Vorher sein, dann hat man immer nachher einen guten Platz für sein Zelt. Sie sehen, wir sind so früh. Wir haben einen guten Platz. Man munkelt, wir sind vielleicht sogar fast ein Jahr zu früh. Aber man sagt es nur. Ich bin noch nie gecampt an einem Festival. Aber es sieht ein bisschen aus wie ein Zauberstab. Ja, es ist auch ein Zauberstab. Weißt du, ich habe auch einen Zauberstab, ganz lange in der Hose. So. Du bist ja wirklich der. Also, das nennt man helfen. Can! Ah, Wann ist das Zelt aufgebaut? Du kleiner Wichser, komm helfen. Ich habe es eigentlich mega cool gefunden, wie der Can und ich so als Team unser Festivallager aufgebaut haben. Vor allem das Zelt haben wir eigentlich ohne Probleme können aufbauen. Ja, raus mit! Ja, hallo! Raus! Nein, nicht da Was? rein! Da! Du bist ja... Hey, ohne Scheiß. Nein! Schau mal! Ja, nachher! Du bist so ein... Bro, ich gehe nie mehr mit dir auf das Festival. Jo, wo kommt jetzt das an? Can! Was? Schau, wir können Da unten am rumlaufen. Ecke hat es... Können wir bitte mal Zeltschickis machen? Oh! Nein, nein, nein! In diesem Boden machen wir es nur Sonst kaputt. Schau mal, das fliegt weg! Can! Ohne Hammer. Ja, eben, ich habe doch gesagt, bei diesem Boden wird das nichts. Wollen wir aufs Gras? Komm, gehen wir aufs Gras. Gras ist immer gut. Chips. Ein Bunsenbrenner. Darf man einen Bunsenbrenner überhaupt ins Festival mitnehmen? Ich glaube nicht. Wir haben einen Bunsenbrenner. Da haben wir den offiziellen Zettel von den Acts. Sehr nice. Oh yeah! Bro! So, du musst es unten rein ein bisschen stecken, dann kann es nicht rumflattern. Es ist aber rausgeflutscht. Ja. So ist gut. Das sagt sie bei deinem kleinen Schwanz immer. Wir müssen jetzt das Line-Up ein bisschen anpassen. A$AP Rocky. Kommt nicht. Kommt nicht, kommt nicht, kommt nicht. Dawil! Da umkreisen. Dawil Schön kommt! umkreisen, Jawohl! Dawil! Der kommt nicht. Okay, da kommt niemand mehr. Kommt niemand mehr? Okay. Ist angepasst. Logo stimmt noch, Datum stimmt noch. Wow! Aufs Frauenfeld 2020. Prost! Oh. Kannst du ein bisschen mehr links? Ein bisschen links, links, links. Oh! Hä? Hä? Ist das Massieren? Wir müssen nur mal massieren. Alles easy. Was ist das Problem? Dann machen wir weiter. Oh! Nice! Ja! Gaskocher und Ravioli gehört wirklich einfach nicht an ein Festival. Aber ist okay, dass Vor allem- du das Gefühl hast. Kann mir mal jemand erklären, wie wir die Dose aufbringen? Ist die Dose öffnen dabei? Okay, Frauenfeld, sind ihr ready? Ich sag hey, ihr sagt ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Ich schaue immer um. Ich habe Angst, dass plötzlich Travis Scott kommt. Ja, ich habe auch Angst, dass plötzlich die Überraschung anfängt. Nein, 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 die grosse Überraschung, die kommt erst, die kommt erst. Wir sind ja erst gerade angekommen, oder? Wir haben also ein bisschen Zeit zum Killen gehabt und wir haben das so gemacht, wie das halt so typische Open-Air-Besucher machen. Ja. Oh ja. Hast du das schon mal gespielt? Bierpong? Ja. Ja. Ah. Hey! Hast du noch Ball? Oh. Ah. Oh! Du bist Nein! also wirklich so schlecht. Also, Oh! Trink. Ist wahrscheinlich schon so richtig heiß. Nee! Einfach schlecht. Nee! Ja! Boom! Bei mir ist ein Heugumpen drin. Bäh! Oh, den musst du mitessen. Bei dem Spiel ist wirklich die Frage, wie lange geht es, bis ich treffe. Ah. Da. Nein! Es ist wie Nein! da spielen. Nein! Ja, was? Jetzt geht's noch um! Da. Grusige. Es hat nicht mal irgendeine positive Wirkung, das zu trinken. Alter, das Flugzeug. Was für ein Flugzeug. Nicht. Immer wichtig an einem Open Air ist eine Ballerina, vor allem bei diesem Wetter. Oh, ich bin so ein böses Gewitter. Oh nein, Und ich mache den Open Air Spaß kaputt. Oh nein, ich habe eine Ballerina. Komm weg bitte, du böses Gewitter. Das Sonnenwetter ist schon gerade ein bisschen heftig. Man sagt ja, nach dem Regen kommt die Sonne oder nach dem Regen kommt der Auftritt. Weil wir sind ja ans Open Air Frauenfeld 2020 gegangen, um nice Live-Musik zu hören. Und für die nice Live-Musik haben wir natürlich im Vorhinein gesorgt. Was wäre ein Frauenfeld ohne Auftritt? Genau. Kein Frauenfeld. Kein Frauenfeld. Ich habe den besten Künstler vom Frauenfeld 2020 aufgebaut. Er ist sogar vom Line-Up und ich tue ihn jetzt anrufen. Hey, ich will aber auch ja, auf die Bühne zu mir. sehen. Willst du auf die Bühne sehen? Ja. Das ist eine nice Bühne. Ja, das ist eine nice Bühne. Er ist online, er ist online. Hat er abgehängt? Er hat abgehängt. Er will dich nicht. Ah. Yo Mimi, wir sind hier bei unserem Frauenfeld 2020. Wir wären eigentlich ready für einen Live-Auftritt, wenn du kurz Zeit hast. Da will, da will, da will, da will, da. Der nimmt auch nicht ab. Unsere Künstler. Also die Acts von diesem Frauenfeld. Die Acts. Okay, das mit den Live-Acts hat jetzt nicht so funktioniert, wie wir das geplant haben. Eigentlich hätten der Dawil und der Mimix, die beide im Line-Up gesehen waren, per Skype sollten ein Live-Konzert geben oder per FaceTime. Aber wir kennen ja die Musiker, die sind nicht immer die pünktlichsten. Aber dann hat es trotzdem eine Überraschung gegeben. Einfach vielleicht nicht so eine positive Überraschung. Oh, jetzt kommt Besuch. Kommt er? Ja. Ist auf straightem Weg zu uns. Oh, er kommt wirklich zu uns. Grüezi! Grüezi! Seid ihr der erste Act vom Frauenfeld? Ja. Nicht? Hinter einem Jahr zu früh. Ah, ja. Ah, Scheisse! Ein ganzes Jahr! Wir sind parat! Es kann kommen. Aber ist das okay, wenn wir da ganz kurz noch unser kleines Open Air machen? Ist das gut? Merci vielmals. Perfekt. Aber wir haben ja immer noch das Problem mit den Live-Acts. Wir haben keine Live-Musik. Aber der Can und ich wären ja nicht der Can und ich, wenn wir auch für das Problem nicht eine Lösung hätten. Das ist unser Zelt. Wir gehen aus dem Zelt raus. Yes! Oh, wir laufen 2 Schritte. Oh, und schon sind wir wieder Stage. Let's go! Let's go! Yeah! Hey, hey. Open up, open it up, open it up, open it up. Okay. Hey, let's go, let's go. Travis, Travis, Travis. Ohne Scheiß, unglaublich gutes Konzert gesehen. Hey Travis Scott, Bro, merci vielmals nochmal, dass du dir Zeit genommen hast für das kleine Konzert. Es hat Moshpits gegeben, Stühle sind geflogen, Bier ist ausgefallen. Wie das halt so ist an einem Festival. Und wir haben herausgefunden, dass ein Festival in einem kleinen Rahmen allgemein mega viele Vorteile hat. Man muss zum Essen holen nicht anstehen. Darf ich bitte ein Essen haben? Da. Danke. Bitte, schönen Tag. Wir haben auf dem Camping riesen viel Platz. Haben wir nicht ein grösseres Zelt mitnehmen? Wir haben vom Campingplatz zu der Bühne nur einen Schritt. Oh, wir sind bei der Bühne. Shit. Man sieht von überall direkt auf der Mainstage und niemand, der grösser ist, steht einem vor den Augen. Und der Nachteil ist, es hat gar keine Mainstage. Ja, Haben wir es wieder mal allen gezeigt. Wir sind am Frauenfeld 2020 gesehen. Ich meine, welche Menschen auf dem ganzen Planet können schon sagen, dass sie am Frauenfeld 2020 gesehen sind? Bist du gesehen? Nein, du bist nicht gesehen. Also ich will nicht sagen, aber ich bin am Frauenfeld 2020 gesehen. Das war wieder ein Festival, Digga. Wild. Es hat mir fast ein bisschen zu viele Leute gehabt, eigentlich. Ich hasse es, wenn es so viele Leute haben an Festivals. Ja. Immer so crowded ist das. Ich gehe auf den Zug, der fährt jetzt. Safe, safe. Hey, aber wollen wir eigentlich nicht aufräumen? Nein, das macht mir nicht. Easy, komm scheiß drauf. Wir haben natürlich alles aufgeräumt, alles easy und das Bier ist auch alkoholfrei gewesen. Lol. Wir haben so viel Abfall gemacht, Digga. Ey, ohne Spaß, noch nie habe ich für irgendetwas. Aber Leute, wir tun es aufräumen. Ah, die Bällerinnen können wir das Abfall teilen, nicht?